Ufftritt, Razzia! Quarazio. Donche, ich meinte natürlich, Quarazio. Mitwisser meiner Gedanken, die voll Blut sind, seit der Morgen vor Ortis mit laren Wolken, äh, ich meinte natürlich mit laren Himmeln. Du kunst. Zu spät, mein Freund, vor dein Gursch. Komm Platz vor dich in meinem Trauerspiegel. Horazio. Kennst du mich? Bist du mein Freund? Horazio. Wenn du mich kennst, wie kannst du mein Freund seien? Geh! Hier kommt das Gespenst, das es nicht gemacht wird, das Bein, noch im Schädel. Du kostest dann Hut, wo ich oft wollte. Ich weiß, dass du halt noch zu viel hast. Ich wollte meine Mutter, meine Mutter, hätte auch ein Zwisch gehabt, als du Fleisch aßt. Ja, ich wäre mir erspart geblieben, aber sollte nicht besser bleiben. Bleib mal! Zu Nähe! Eine Welt ohne Mütter! Man könnte einander in Ruhe ausschlachten und auch Zuversicht. Wenn du dich lebst, kommst du in den Himmel! Die Hähne! Worauf wartest du? Dankeschön! Worauf wartest du? Die Hähne! Sei geschlacht! Unter Mogen findet nicht mehr statt! Soll ich, meine Mutter, die Braut, ihr Brüste aus dem Bett, ihr Schoß aus Schlangengrube. Blümherr! Gut. Text! Ich bin stillgeblieben! Hast du dein Text verladen? Ja! Ich so fliege! Dankeschön! Hast du denn dein Text verladen? Ich so fliege! Gut! Was stört dein Mord aus dem Gesicht? Mein Prinz! Und macht ihm jener! Schöne Hand! Jetzt mache ich dich wieder zur Jungfrau! Mutter! Du Mied! Dein Kind! Ein Blutschort sei tot! Der Mutterschoß! Ist kein Alp am Stroß! Jetzt! Binst du der Hand auf dem Rücken! Und ich schieb jetzt! Verdanner! Umarmung! Und dann Brautseuer! Du zerreissch! Bägst! Dein Braut bläht! Jetzt musst du blähen! Jetzt zerreissch dein Braut bläht! Jetzt musst du bläht! Dankeschön! Ich beschmier! Der Lumpen! Deins Braut gläht! Mit der Art! Die mein Vater geworden ist! Die mein Vater! Jetzt nehme ich dich meine Mutter! Dein Traut! In meiner! In meiner! Dankeschön! In seiner! meines Vaters! Und sie sparen Spur. Erkennst du die Frucht deines... Dankeschön! Ich leide immer noch an Alzheimer Leid. Dein Schrei! Ersteckst du mit meinen Lippen? Erkennst du die Frucht deines Leibes? Erkennst du die Frucht deines Leibes? Urra! Erkennst du die Frucht deines Leibes? Erkennst du die Frucht deines Leibes? Erkennst du die Frucht? Ja. Oh, so richtig. Ich will den Leich... Er hat den Utrecht SToffe! Ich will den Oller! Ich will gleich in den Auftritt stopfen! Du Miet, der Bollost, erstickt in königlicher Scheiße! Lass mich dein Herz essen auf ihr Jahr! Du Miet! Bist meine Tränen weit? Ach du Übeling, ist ja der Unfall! Scheiße! Die Tränen kreisen Kinderschar. Ich zieh sie auf ein weißes Haar. Wirf in die Luft die nasse Kette. Und wünsch mir, dass ich eine Mutter hätte. Keine Sonne, die dir scheint. Keine Brunnen...